Grüß di zurück in The Run. Mir werden jetzt mal The Run fortsetzen, da wo mir das letzte Mal aufgehört haben, hoffe ich zumindest. Ich hab nämlich jetzt einmal die Frechheit besessen und die 360 aufgekramt, um Platz zu machen für Neues. So, die Elgato rennt. Ja, wenn wir in dieser Episode ein bissel aufs Feedback eingehen oder auf die Kommentare der ersten zwei Episoden. Okay, ich schau da grad. Okay. Eins nach dem anderen. Status-Update. Flüchtiger fährt auf dem Million-Dollar-Highway. Deckung, achtet auf euer Tempo. Uah. Okay, ich übernehme den anderen Raser. Natürlich, übernimm, übernimm, bitte. Quäl mich net damit. Danke. Wo war denn das Nitro? Und wie immer, wenn ich mal zwei Tage net gespielt hab, brauch ich immer wieder ein bissel, bis ich wieder drinnen bin in dem ganzen Schas. Uah. Ah, da war Nitro, okay. Uah. Ja, Ronny, das wollt ich sagen. Die Wii-Fassung, Entschuldigung, da hab ich mich vertan. Wii, Switch is im Prinzip eh, naja, wurscht. Das sind wirklich andere Welten, jetzt versteh ich. Ich versteh die voll und auf. Allein schon dieser gezeichnete Comic-Look, den das Spiel hat, der is geil. Hey! Wo brauchst denn du eine Taktik? Du fährst mir nur eini. Du Zeck. Schau den Trottel an. Bereit für Kollision. Auf ihn, auf ihn jetzt! Lass sie nicht weg, lass sie nicht weg! Doch, doch, ich bin weg. Und wie? Aber ich muss da ein bissel leiser dran später auf der Elgato, weil das haut mir die Uhren aus. Ich probier was Neues. Ich zier mich ein bissel, ja, ich weiß. Weil's anal net unbedingt gern hab. So. Jetzt ist das Steam-Overlay wieder aufgegangen, das seht ihr alles net. So. Meine typischen Probleme, die ich halt immer hab. So, da haben wir da ein bissel leiser. Und da auch ein bissel. Ich bin ja mittlerweile sogar schon zweit, dass ich bei der Elgato umstelle, die Lautstärke. Die Spiele, was ich spiele, sind alle so unterschiedlich laut. Boah. Na, wirklich, also wie gesagt, Ronny, das ist ein Wahnsinn, die Welt, was da dazwischen ist, zwischen The Run da auf der 360 und der Wii-Version, das ist gigantisch, echt, das, wow. Was ich halt da auf der 360 ein bissel anmerken muss, ich hab so das Gefühl, a jedes Auto fährt sich gleich. Es ist wurscht, ob's jetzt der BMW, was ich zuerst gehabt hab, oder jetzt da der Lamborghini, die fahren sich im Prinzip alle gleich. Ich merk halt net viel Unterschied. Ist das alles, was ihr könnt? Jack, pass auf, du stößt gleich auf starke Polizeiaktivität. Ja, das sehe ich. Fahr in die Berge. Die haben keine Chance gegen dich in den Kurven. Kampf im Canyon. Wieder der so ein Krampf, oder? Danke, du Affe. Mir kommt zeitenweise vor, der Lamborghini ist ein bissel ein stärkerer Bissel a stärkerer BMW, aber mehr aa schon net. Nö. Das Einzige, was ich dort so halbwegs interessant find, das hab ich eh schon mal gesagt in einem von die letzten Videos, das is die übermotivierte Synchro von der Polizei. Das is geil. Nein! Ja, ich bin ja ganz a schlimmer Bua, du. Boah. Natürlich. Ich bin ja der Hauptdarsteller. Ich muss ja gewinnen irgendwie. Ah! Nö. Code 6, weiter mobil, sofort Überholung melden. Sperre hat ihn nicht gestoppt. Verfolgung, Code 3. Code 3, ich hab mir gedacht, Code 7. Wurde gerammt, halte Position. Verdächtiger hat einen Unfall. Au! Schließ dich mit hohem Tempo, bleib hinter ihm. Stopp, negativ, Tempo hinter. Ja! Ausflüchte. So, jetzt schauen wir nochmal die Kommentare weiter durch zu die, okay, die Wii-Variante hätt ma. Da haben wir das, da haben wir das. Okay, das mit dem Reset is in Ordnung, okay. Als perfektes Rennen, ja. Das letzte Rennen, das ist jetzt aus Episode 2 durch den Nationalpark. Als perfektes Rennen zählt es, wenn du keinen Reset brauchst. Okay, logisch. Feuchttuch überreicht. Ja, Entschuldigung für meine Fäkalaussprache, das bin halt nun einmal ich. Ja. Derzeit haben wir da eh nix Weiteres. Ja, mal schauen, was die Zukunft noch so bringt. So, machen wir YouTube wieder mal zu. Dann wollen wir den Run fortsetzen. Ah, es ist wirklich eine andere Welt. Aber es ist wieder mal lustig, ein Need for Speed spielen, hab ich eigentlich eh schon lange nimmer gemacht. Dabei hätt ich aber noch einige Need for Speed Spiele daheim. Mal schauen, was ich als nächstes mach noch drin. Ich hätt wieder mal Bock auf ein bissel Wrestling oder so irgendwas in die Richtung. Mal schauen. Nächste Etappe starten, ja bitte. Oh, Schnee. Die Rockies. Was geil wär, wenn's da Schneeketten legen müsstest. Ah ja, aber lang. Warte mal, wie lang dauert das Spiel? Circa 2 Stunden? 2 bis 3 Stunden, gell? Also viel länger is ja das gar net. Man, hast du gesehen, ich hab ja net einmal 1,5 Stunden, 1,5, 2 Stunden hab ich gebraucht für das Final Fight, ne? Ich mein, gut, da hab ich aber auch die Eingabe, die mit dem Reset so gewählt, dass ich permanent mit einem Lamborghini durch Schnee. Okay. Also Jack, du bist ja wirklich, weiß ich nicht. Die schlauste Kirsche am Baum bist du aa net. Pass auf, Jack, es wird gleich frostig. Okay, danke. Mal schauen, ob das einen Unterschied macht. Naja, ich merk aa keinen. Und ich bin relativ geübt im Schneefahren. Ich hab net einmal, net, ah! Weil es hat keinen Winter gegeben beim Zustellen, wo ich net Schneeketten gelegt hab. Mensch, sind die dusselig! Kohlköpfe, ihr Schierchen. So. Und weil ich vorhin das Thema mit dem Fäkalhumor und so einen Scheiß angeredet hab, ich bin sehr altbacken, was das angeht. Bei mir kannst du zum Beispiel, weiß net, mit einem Humor wie, wenn du kennst, Die Zwei aus den 70er Jahren, mit so einem Humor kannst mich eher ködern. So, komm her. Einmal schauen, wenn alles gut geht und wenn wirklich nix mehr Verheerendes kommt, werden wir das Spiel mit dem Lamborghini weiterfahren. Und ich spiel jetzt aber bitte nur auf normal, gell? Wohlgemerkt. Für normal tät ich ja sagen, ich hau die, wie heißt's, manuelle Schaltung ein, aber Need for Speed, wo hab ich eigentlich nie so das Bedürfnis gehabt, dass ich mit manuell fahr. Der Run fortsetzen. Na sicher, setzen wir's fort, ich mein, wie wir weiterkommen. Weil was du ja net siehst, da draußen, egal wer, ich hab über GOG und über Steam, eher über GOG, hab ich so kleine Nischenspiele gefunden. Ja, das kann interessant werden. Ja, na, ich geh jetzt komplett weg von der heutigen Spieleindustrie, bis auf Cyberpunk nächstes Jahr. Aber bis dato kommt nix. Über Biomutant hörst aa nix mehr, das tät mich aa interessieren. Aber da hörst ja aa nix mehr, das haben sie ja verschoben. Bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag. Danke. Zerstört. Jetzt da. Gut, also merke, da vorn kommt der Bus. Tracer in Sicht, Code 3. Jetzt überholt mich die KI gleich, wirst sehn, mit 3000 km/h. Vergesst das, habe wieder Sichtkontakt. Sie geben einfach net auf, die Bullen, hä? Er schaltet sich selbst aus, bin bei Ihnen. Wieso schalt ich mich selbst aus? Hä? Danke, Spiel, das hat mich jetzt aber net interessiert. Da fahrst blind, also das heißt, das Spiel lässt dich konsequent irgendwo einfahren. Naja. Ups. Da vorn sind die nächsten zwei. Okay, wir haben ja noch 7,5, 7 Kilometer haben wir noch, das geht. Ich wart eigentlich nur, bis sich das Nitro auffüllt, dann kann ich nämlich ein bissel mehr Gas geben, was das angeht. Da umma, da umma. Kein Sichtkontakt mehr, ich arbeite dran. Er arbeitet dran. Aha. Einheiten, fordere Straßensperre an. Wieso? Wir sind soweit. Du hast die Gummiband-KI, da müsste das ja schneller gehen. Sie kommt rein. Stopp, erfolglos, das war nichts. Bin auf Fahrt, macht Platz hinter Ihnen. Drecksau. Entschuldigung. Da, die zwei brauch ich. Nein. Ich werde mal meine Taktik ändern. Straße außer Sicht, er ist zu schnell. Ich weiß. Update, Raser wieder. Dann musst du die Handbremsen lösen. Du Horst, wollt ich grad sagen. Aber schön hat er's jetzt hinweggestellt, ehrlich, da war ich jetzt zu schnell dran. Okay. Danke. Oh, er bremst, er bremst! Scheiße. Kann ich nochmal machen. Den Mist. Oder? Schaffen wir's in 3,5 Kilometern? Wir werden's gleich sehen. Nein. Kruzifix! Ja, so geht's auch. Gleich an die Führung geglitscht, das ist auch schön. Na, wie schaut's aus? Was haltet ihr von Need for Speed Heat? Ich nix. Ich werde mal in Kürze ein Rennspiel anstarten für YouTube, was ich bis heute als das Beste empfinde. Wow, also die Rennen in dem Spiel sind so kurz, dass du 30 Minuten Folg mit ordentlich Inhalt vollpacken kannst. Cool. Wie gesagt, ich spiel auf Schwierigkeitsgradstufe normal. Oh, der Cäsar ist auf den Straßen von LA aufgewachsen und hat eine durchwachsene Vergangenheit. Die Liebe einer guten Frau und die bevorstehende Geburt des ersten Kindes haben Cäsar aber zum Umdenken gebracht. Mit seinen beiden Brüdern nimmt er an The Run teil und hofft auf die Chance, seiner Familie ein besseres Leben zu ermöglichen. Wie wär's, wenn du arbeiten gehst? Naja. Jeder wie er will. Schnell weg. Die fahren als Team, Jack. Pass auf. Aha. Die Leon-Crew soll ma besiegen. Naja, nix leichter wie des wahrscheinlich. Weil die Niki und die Mila haben schon nix gerissen. So. Keine Ahnung, ob die Episode jetzt schon mit der Niki und der Mila draußen waren oder draußen is. Wohl, zu dem Zeitpunkt müsste sie schon draußen sein. Das muss Episode 3 sein. Weil da hat unser Darsteller, der Jack, ja glaubt, er muss aufs weibliche Bobscherl schauen, ne? So. Du kleine Sackpfeife da vorn. Danke, Gummiband-KI, wie ich dich hasse, ehrlich. Sicher. 3,5 Kilometer noch. Das kann eng werden. In der Untergatte. Sicher. Scheiß Gummiband-KI. Ich will den Roadset nochmal fahren. Schwein. Ja, sicher muss ich's nochmal versuchen, du depperts Spiel, wirklich wahr, hörst. Ich hab's dir eh schon gesagt, vorm ersten Mal. Geh arbeiten. Na komm, na komm. Die fahren als Team, Jack. Pass auf! Wirklich? Mädel, das hätt ich mir jetzt net gedacht. Du warst beim ersten Mal eh dabei und hast mir das gesagt. Mei, die hat ja auch schon Alzheimer, wirklich. Muss halt ein bissl anders fahren. Aber offen und ehrlich gesagt, ich brauch halt die ganzen Medaillen und Gamerscore absolut net. Schön, dass da is, ja, schön, dass man was gewonnen hat oder schön, dass man weiterkommt oder sonst irgendwas. Aber ich brauch den Scheiß net, ehrlich net. Kruzifix. Ich glaub, da war ich beim ersten Mal oder beim ersten Lauf gegen die Brüder ein bissl vorlaut, ha? Toll, danke. Jetzt hab ich nämlich woanders hingeschaut und net auf die Straßen. Toll, ja, wissen wir schon. Aber ich bin ja a sturer Esel, ich würd da net aufgeben. Ich spiel das so lang, bis ich's schaff, weißt du, das kann Stunden dauern. Arbeitskolleg von mir spielt grad Sekiro. Kommt zum Beispiel aa nimmer weiter, der hat jetzt den zweiten oder den dritten Boss vor sich und kommt net weiter, ne? Aber momentan hab ich so, ich tät sehr gern wieder mal spielen, Dark Souls, aber ich hab momentan keinen Bock auf sowas. Da muss ich schon richtig Bock haben oder richtig sadistische Veranlagungen mitbringen, dass ich das mach. Diese scheiß Gummiband-KI, ich hasse sie wirklich. Bitte? Danke, Spiel. Ehrlich. Kann ich gern nochmal probieren. Ja. Event neu starten. Oh Gott. Die Ladezeit. In der Zeit hol ich mir einen Kaffee. Wurscht, und wenn die Episode länger dauert, ich spiel das jetzt so lang, bis ich's schaff. Dir sag ich's. Die fahren als Team, Jack. Pass auf! Danke, Mädel. Jetzt erzählst du mir das schon das dritte Mal und du weißt das noch immer nicht. Ich hör ja einen von die Deppen hinter mir. Genau, und jetzt hab ich ihn gespürt auch. Du Volltrottel, du Gstörter. So. Sicher, mit Raketenüber-Multigeschwindigkeit. Und genau deswegen hab ich irgendwann einmal angefangen, die Need for Speed Spiele nicht mehr zu spielen, weil mir diese Gummiband-KI so auffuckt. So. Gehn mer's an. Jetzt überholt er mich gleich, wirst sehen. Alter! Diese Gummiband-KI, über die kann ich mich nur ärgern. Die kotzt mich so dermaßen an. Na, wenigstens was. Machen wir noch eine Runde. Eine größere Nitroflasche wurde installiert. Schön. Ah, scheiß drauf, fahren wir noch ein Rennerl, haben wir Zeit. Mei, 35 Minuten ist eh akzeptabel. 1 Stunde 3. Der Run-Gesamtzeit, also alles in allem wirst du wahrscheinlich 3 Stunden brauchen. Wenn du nicht unbedingt jetzt so wie ich drei, vier Mal versagst, gell? Macht Zeit gut. Na gut. Ja, Spiel bei mir. Das war knapp. Ja klar. Damit die Mami mit dem Koffer ein bissel Aufregung hat. Was war das? Ich weiß es nicht. Die Ladezeit. So, zwei Kontrollpunkte noch. Uah! 1 Kilometer noch, aber wenigstens was. Oh. Für was zeigen sie da die Zeit eigentlich oder die Position, wenn sie sich eh nicht verändert? Na ja, gut. Ich würd nix mehr sagen dazu. Fortfahren. Wollen wir noch eine schnelle Partie machen? Sicher. Ups. Da hab ich jetzt was gespoilert. Ha, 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 ha. Gipfel, Independence Pass, okay. Mei, schön, das erinnert a bissel so bei uns da in Österreich oder in der Steiermark an den Buchauer Sattel. Wow. Rase den Berg hinab. Na bitte. Sauber überholt. Na bitte, Gorsche, jetzt wissen wir das auch. Danke, Spiel, für diese nicht informative Info. Was ich mal geil finden tät, das war so a Videospiel in die Richtung, so a Rennspiel in die Richtung vom Bandit. Ein ausgekochtes Schlitzohr, das war mal geil. Wow. Überlebt, wortwörtlich. Ja, Lichtfahrer sind sichtbarer, heißt's immer. Ah! Wie viele Kilometer hab ich denn noch? Boah, ist das anstrengend. Naja. Wow! Der arme Lambo. Aber er ist ein relativ treuer Begleiter, muss ich lassen, ja. Mal schauen, vielleicht fahr ich das Spiel gleich mit dem Auto zu Ende. Sicher! Schneepflug. Dankeschön. So, aber das reicht für heute. 40 Minuten und die Action, ich bin schon alt. Heast, was willst du erwarten? Also dann, ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn's dir Spaß gemacht hat, und man sieht sich. Baba.